In Treptow haben zwei hartgesottene Dorf-Fans zu Ehren des Sängers Jim Morrison eine Kneipe aufgemacht, die Seelenküche. Hier werden seltene Autogramme, Gedichte und Fotos von Morrison ausgestellt. Auch bei uns in der ehemaligen Sowjetunion hatte die Poesie von Jim Morrison eine wichtige Rolle gespielt. Besonders populär war sein Lied Break and True to the Other Side, auf gut Deutsch, bricht durch zu der anderen Seite. Ich habe dieses Lied in Moskau 1986 gehört und bin danach nach Deutschland ausgewandert. Mein Freund Yuri hat dieses Lied in Kharkov 1990 gehört und ist auch unmittelbar danach ins Ausland gegangen. Heute wollen wir Jim Morrison nachträglich dafür mit einem Lied danken. Untertitelung des ZDF für funk, 2017